Sommer. Zwischen Rockenfeld und Hecken führt ein schmaler Gang, süßes, seliges Verstecken einen Sommer lang. Wenn wir uns von Ferne sehen, zögert sie den Schritt, rupft ein Helmchen sich im Gehen, nimmt ein Blättchen mit, hat mit Ehren sich das Mieder unschuldig geschmückt, sich den Hut verlegen nieder in die Stirn gedrückt. Finster kommt sie langsam näher, färbt sich rot wie Mohn, doch ich bin ein feiner Speer, kenn die Schelmin schon. Noch ein Blick in Weg und Weite. Ruhig liegt die Welt, und es hat an ihre Seite mich der Sturm gestellt. Zwischen Rockenfeld und Hecken führt ein schmaler Gang, Süßes, seliges Verstecken einen Sommer lang. Sturm. Untertitelung des ZDF, 2020